Silla Shahin ist Mutter geworden. Der erste Spross der 32-jährigen Schauspielerin erblickte am 19. Juli das Licht der Welt. Auf Instagram postete die gebürtige Berlinerin dieses süße Bild. Und dazu schrieb sie schlicht und einfach, wer ist da? Hashtag biggest love of my life. Die Ehefrau von Fußballer Samuel Radlinger hat ihren Sohn im norwegischen Bergen zur Welt gebracht. Der Grund? Ihr Angebeteter spielt derzeit für den norwegischen Erstligisten Brand Bergen. Und auch der frischgebackene Vater teilte ein erstes Bild und schrieb dazu, Ich bin so stolz auf dich, Silla Shahin. Du hast mir das größte Geschenk auf Erden gemacht. Ich bin sehr dankbar, dass es allen gut geht und wir jetzt die schönste Zeit als kleine Familie genießen können. Das klingt nach reinster Glückseligkeit. Wir gratulieren der kleinen Familie und können es kaum erwarten, mehr süße Pics vom jüngsten Shahin Radlinger Zuwachs zu erhaschen.